Rottlöckchen ist in den Park gegangen. Das ist Rottlöckchen. Sie geht durch einen richtigen Stadtwald. Wir wissen noch nicht, wohin sie geht. Das ist eine Apotheke. Das sind Häuser. Das ist ein Restaurant. Das ist ein Kaufhaus. Guten Morgen, Rottlöckchen. Wo hinaus so früh? Guten Morgen, in den Park, Herr Wolf. Wozu denn? Dort ist es sehr schön. Das stimmt. Das Wetter ist allerdings ganz schön. Warum sich denn Blumen und Zwitschern der Vögel nicht anzusehen? Genau, Herr Wolf. Rottlöckchen ist in den Park gegangen. Es ist nicht gut, dass sie alleine spazieren geht. Sie ist klein und naiv. Das ist ein Baum. Das ist eine Blume. Das ist ein Busch. Wer ist da? Ich heiße Rottlöckchen. Ich... Hallo. Direkt von ihr steht Frau Hase. Und wer bist du? Ich bin Frau Wolf. Willkommen in den dunklen Bar. Hey, Frau Wolf, was hast du für große Ohren? Dass ich dich besser hören kann. Hey, Frau Wolf, was hast du für große Augen? Dass ich dich besser sehen kann. Hey, Frau Wolf, was hast du für große Pfoten? Dass ich mit dir spielen kann. Aber Frau Wolf, was hast du für ein entsetzlich großes Maul? Dass ich dich besser fressen kann. Frau Hase ist groß, kräftig und böse. Hilfe, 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 Hilfe. Hilfe, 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 Hilfe Rottlöckchen. Ich tue sowas nie wieder. Na, weine doch nicht, Rottlöckchen. Gehen wir lieber Würzen essen. Immerhin sind wir in Deutschland. Ich tue, Rottlöckchen.